Die zweite große Fahrzeug von Vajrayana, Mitgefühl, ist die große Schiff. Und das bedeutet, deine Energie steht nicht nur in einem Boot und steht nicht mehr im Hafen, sondern den Fluss von deiner Energie vermehrt und bewegt sich. Der wird ganz, ganz groß und die innere Kraft ist viel stärker als vorher. Und die Energie, wie ich gesagt, ist Luft. Und genau wie Dakini, hier sind die Rakini, die Umwandlung, die Himmelgeist, die sich in Himmelgeist umgewandelt sind. Die sind Tänzer und hilft die Menschen. Nichts bewegt die Energie. Die große Schifffahrzeug. Der große Fahrzeug, der große Schiff hat andere Vibration, hat andere Energie, andere Kraft, andere innere Kraft und jetzt steht in die Mitte, um ihr Ziel zu landen. Zu dem dritten Fahrzeug, Diamantfahrzeug, zu dem Manipura.